Puh, so, jetzt spielt der Maxi wieder. Viel Glück. Hab ich euch eigentlich schon dieses Menü da ein bissel ausführlicher beschrieben? Du, ich drück erst beim Timer auf Start, wenn du aus dem Menü raus bist. Fuck. Okay, es bringt mir nichts, der Harry ist auch gegen mich. Genau. Oh, save and exit. Oh Gott, oh Gott. Los. Ah, ich hab noch gar nicht meine Kopfhörer auf. Ja, hast, Start ist zurück. Also, ich muss nur mal sagen, man kann euch das nur empfehlen mit Kopfhörer, das ist echt der Wahnsinn. Ein Muss, ja. Da hörst richtig genau, wo derjenige ist und so. Jetzt liest er wieder Texte die ganze Zeit. But it doesn't look good. Next. Next. The pattern has stopped evolving. The WAU is reaching out. Aha, der WAU ist ziemlich schlecht. Kann man mittlerweile schon aussitzen. Mittlerweile schon. Mittlerweile schon. Ich würd sagen, in dieser Folge geht's. Im Wald spielen wir's dann aus in der Folge. Ich bin schon so gespannt, was am Schluss noch kommt, ey. Das wird, glaub ich, nicht weniger arg jetzt dann. Ja, kannst du. Nein, nein, du schau da weiter die Bilder an, das passt. Kannst bitte ein stiller Beisitzer sein? Das gibt's ja nicht. Ich hab das eh schon mal gesagt, du bist so ein mieser Spielpartner. Oh, mir zahlt überhaupt nicht, dass ich da jetzt. Oh, Säge. Vor allem, wieso ist da herin nix? Ja, weil wir extra aufgemacht haben, gell? Ja, scheiß Raum und der war noch beleuchtet, war der einzige mit Namensschild. Ja, irgendwas muss da sein, Maxi. Was ist denn da in dem Behälter rechts? Ist das ein Ofen? Rechts? Das da? Nein, das ist, da kann man nichts machen. Kannst du dort den Griff angreifen? Greif den Griff an. Ich kann nichts angreifen. Verdammt nochmal. Vielleicht braucht man die Buddha-Statue. Ja. Na egal, ja, geh nochmal außi, das wird sich schon. Ja, egal, freilich. Ja, einen anderen Raum können wir ja auch noch öffnen. Die Leiter wieder auf. Aber ich weiß nicht, ob wir da hergekommen sind. Ja, aber das hab ich jetzt wieder zugesperrt. Du musst nochmal da vorne rechts in den Raum rein. Zu dem Computerterminal. Maxi. Aha. Weil den anderen Raum hab ich noch nicht aufgesperrt. Haben wir alle Räume jetzt schon durch? Ja. Bis auf die zwei zugesperrten. Also den einen zugesperrten haben wir ja jetzt aufgemacht. Ja, dann schauen wir, was. Grad Schritte gehört. Nein, das war etwas Wasser. Nein. Haben wir das schon gelesen? Was? Wie kann man das? Ich kann's nicht lesen. Scrollen. Ja, oder Linksklick. Linksklick drauf, glaub ich. Ah, ja. Ja, genau. Tower can't receive the climber until the link is working. Swamped by monsters and no radio. We're fucked. Ja. Kommt mir bekannt vor. Alter Schwede, ja, super, wir gehen da hin. Okay. Da haben wir jetzt gerade aufgemacht gehabt. War das wirklich da? Nein. Das hab ich gleich wieder zugesperrt. Wir haben da aufgemacht. Das da? Ja. Das war die Kabine. Das ist unlocked, das ist alles unlocked. Ja, quasi. Nur das Ding da drüben musst du aufsperren da. Das da. Also die Tür, wo wir aufgekreuzt sind im Prinzip. Da musst du jetzt hin. Freilich. Der Lichtl ist eingeschaltet. Alles war das nicht schon wurscht jetzt bei den Monster, die da sind. Ja. Wo müssen wir jetzt hin? Da vier, also rechts vorbei. Rechts. Da vorne. Okay. Aber ja. Ja, irgendwie, er tut dir ja eh nix. Nein, nein. Er kommt nur her und schreckt dann. Ja. Nein, ist voll. Das ist, der ist wie du. Ja, genau. Jetzt kommen wir rein in eine Gratuliere. Ah. So, wie lange hab ich noch? Ist das sie? Wow! You. Geh hin. Different. Nice suit. Used to have one just like it. Das ist doch unsere Freundin auf dem. Ja, rede mal mit ihr, ne? Are you human? Sarah Lindwall. Ah, nein, doch nicht. Payload technician at your service. A rare sight, am I right? I'd say so. You're the first normal living human I've seen. There's not many left down here. Most of them are up on the plateau. You mean at Omicron? Yeah. There's no one alive at Omicron. You've been there? I've been all over. The power plant at Upsilon, the ruins of Lambda, the abandoned Delta, Theta. You've been to Theta? There's not a lot left of Pathos 2. And I'm the only living person you've met? You mean I'm the last living human on the planet? I'm sorry. Who are you again? Simon Jarrett. Stationed at? Nowhere. I used to work in a bookshop in Toronto. Long story. Then what the hell are you doing here? I'm trying to find the Ark. Why would you? How do you know about that? I've heard it's the last hope for mankind. Damn right it is. Now what do you want with it? Take it to the gun at Phi, launch it into space. That was the plan, all right. I've been guarding it ever since we brought it back to town. Das ist das Kastl da links, oder? Just couldn't bring myself to let go. Schaut wichtig aus, ja. Tell you the truth. Ark Ceres. I don't have the strength to argue. And I certainly don't have the time to wait for the next sentient thing shuffling through here. Go ahead. Take it. Aber weißt du, was mich immer wieder überrascht? Thank you. Kaum fangst du zum Spielen an, kriegst die ganzen Talking- und Rätselsachen. So ein Shit. So ein Shit. Stimmt überhaupt nicht. You could kill me. Klick einmal auf Disable. Ja, ja. If I knew you'd come, I would cleaned this place up a little bit. Nee, du kannst es doch nicht umbringen, oder? Ja, ich weiß auch nicht. Also, sie schaut ja nicht grad mehr sehr verbunden aus. I still can't believe I'm the last one. Schaut nicht so aus, als wär sie recht verbunden. Kannst du da unten aufmachen, da das, Also ich schau jetzt erst mal, ob da. Wo? Kannst du das Kastl unter dem Display aufmachen? Good to get this over with. Nein, genau. Ah, was sollen wir machen? Ja, wir nehmen einfach das Zeug und gehen, oder? Sollen wir es nicht umbringen? Ja, hat sie ja nicht gesagt, dass wir explizit tun sollen, oder? Warte, ich frag's nochmal. You serious about me killing you? No, I'd love to hang around here until I dry up to the size of a raisin. Simon, this fucking sucks. Ja, es ist eine Phase, das geht vorbei. I don't wanna live like this. Also passt. Servus, nein, das. Ich bin. Na, wart noch! Wieso? Schau dir lieber die anderen Sachen da noch an, bevor du es umbringst. Da, was ist denn da in dem Terminal? Kannst du Fotos anschauen? Vielleicht kannst du es noch überreden, ha? Da. Be my guest. I got no secrets worth keeping. Door locks. Oh, okay. Okay. Unlocked, unlocked, unlocked. Kannst du uns da nicht einsperren? Also, kannst du nicht unser Dings einsperren? Doch. Sehr gut. Sehen wir das? Ja, sehen wir. Und wir kommen nie wieder raus. Passt. Ja, passt. Ja, da sind wir sicher. Gut, jetzt bring es um. Would you stay with me, please? Ja, wenn kein Monster kommt, schon. It won't be long now. Just, ja. Please, just stay. Jetzt. Genau 11 Minuten bleibe ich bei dir. Klick einmal auf das. What a crazy thing this was. Life. At least I won't have to turn 30. Hooray! So, ja, ist der noch alleine. Wish I could have died at home with my friends. You ever been to Greenland? It's very beautiful. Das bezweifle ich. Well, at least when you get out of the city. Lass mich um. Nanook is busy, and yes, there's like 12 million people trying to get around, but it's a great place. Or rather, Also, du hast es eh gesehen, das Teil ist am Tisch steht. Ja, ja. Nein, ich schau noch. Before the comet ended it all. Ich möcht halt nicht gehen jetzt, wenn sie noch quatscht. You know what? I prefer it this way. Genau. I liked Pathos. Hauptsache, ich kann mich nicht mehr schnell bewegen, oder was? And Nick, Jasper, Kannst rennen. Ja. People thought she was weird because she was quiet. She was cool. Immer der Arsch. Füglich. Simon, You still there? I'm here, Sarah. Don't let him die. Du musst jetzt zwei Folgen spielen. Send them out there. Die Folgen gibt's schon gar nicht mehr. To the stars. Passt. Tschüss. So, ich glaub, wir müssen. Wo greifst du denn hin? Sag mal, hey. The black box isn't active. Probably found a way to switch it off. Ich hab sie schon off-geswitcht. Was für Blackbox? Warte, ich klick da nochmal hin. Aber da kann ich nix. Ja. Ist doch keine Blackbox, oder? Ja, also ich seh da so ein Zentrum. Das war's schon. Was steht auf dem Display rechts? Wo? Na, bei ihr da, am Tisch. Das rot Geschriebene. Ark Status. Passt. Das war vorher grün oder so, wie das Ding noch da. Ja, du musst dich da jetzt wieder aufsperren, glaub ich. Ah, fuck. Ja, natürlich. Was sonst? No way I can climb a ladder while carrying the ark like this. Passt. Not while carrying the ark. Kein Problem. Kannst du so wie hauen? Da vielleicht eine hauen. Ah, freilich, da pushst du was. Ah ja. Dann kannst du die Tür wieder zumachen. Nein, ich muss aber, glaub ich. Kann man nur das Ding. Ach so. Common Room. Ah, wo jetzt? Wieso ist das ein Common Room? Keine Ahnung. Dive Room da. Das ist völlig wurscht, was ich tue. Wenn du in den Dive Room, oder? Ja, ist ja besser. Weiß ich nicht. Common Room ist ja das jetzt, wo du hingreifst, oder? Oh. Warte, stopp, links da, Dive Room, oder? Dispatch, Dive Room, da links. Da ist er. Ah, da waren wir noch gar nicht drin, oder? Anscheinend nicht. Nein. Oh shit. Da waren wir noch gar nicht drin. Fuck. Wieso ist jetzt da ein Monster drin? Ja. Das ist der verdammt miese Spielpartner. Ungostel. Herrlich. Ja, nimm die Ark und geh durch die Tür. Los. Oh ja, mach das Scheiße. Steck da drin im Anzug. Wo? Da irgendwo drin. Ja, ohne Ark. Oh, fuck. Oh, fuck. Oh, Scheiße. Ach so, Wasser kommt rein. Mach auf. Mach auf. Oh shit, okay. Oh fuck. Place, was? Ja, place das muss ich placen. Ach so. Kommt ihr? Swipe the Omnitool. Ah, da. Was machen wir jetzt? Gehen wir da aus dem Display raus. Ja, das füllt sich da jetzt. Ich muss doch da was machen. Ja, was hat er denn? Equalize pressure. Tu nochmal swipen. Genau. Ist jetzt abgestürzt. Ja. Ja, ja. Was? Ja, da muss es woanders was geben, oder? Ja. I think so. Dann kann ich auch vielleicht manuell. Also der Container da hinter dir, der wird deppert. Den hat's jetzt. Ach, da war was. Ja. Da wirkt es noch ein bissel. Geht nochmal. Hast du überhaupt gecheckt, was wir da gemacht haben? Ja, nein. Ja, wir sind jetzt wieder oben da raus und wir haben den Bullshit damit, oder? Ja. Stimmung. Bitte? Von der Stimmung immens. Also schaut geil aus. Schau mal zu. Na. Oh, danke. Schau nochmal zurück. Der kommt sicher noch. Ja, natürlich. Ich bin mir sicher, schau nochmal zurück. Oh shit. Hau ab! Ducken. Das ist jetzt schnell gegangen. Schnell ducken. Schau zurück. War da was? Nein. Er ist das jetzt auf einmal so schnell? Ja. Oh Gott. Oh, fuck. Oh, fuck. Was können wir da? Wow, was war das? Was? Das Licht hab ich gerade. Hat wer geschrien? Nein, das hab ich überhört. Also ich hab auch was gehört, aber ich hoffe, es hat keiner geschrien. Oh shit, rechts. Ist da irgendwo durch? Ah! Oh, fuck! Ja, du musst irgendwo anders durchgehen können. Ja. Steh auf, Maxi. Jetzt kann ich wieder ganz zurücklaufen. Jetzt bin ich voll am Arsch. Das kann doch nicht sein. Das gibt's doch nicht. Nein, ich glaub, so weit Das glaub ich auch nicht. Das muss da irgendwo sein. Ja, irgendwo muss da eine seitliche Tür sein oder oben irgendwas zum Halten, dass man. Da blubbert doch was. Nein, das bringt auch nix. Was ist das zach da mit dem? Das ist total verschwommen alles. Super, jetzt da geht's auch. Da. Okay. Super, schaut sehr sympathisch aus, da der Tunnel. Ist ja sicher keine Riesenspinne da in dem Tunnel. Ach, geil. Ich glaub, du musst eher rechts, gell? Also, es geht eh noch ein wenig. Was ist das? Ist das da Lava, oder? Schau das mal genau. Wahrscheinlich, ja. Oder ist das eine digitale Dings? Nein. Da sind wir hergekommen. Da eine, ja. Nein. Ja, ja, nein, ich schau noch. Die anderen Wege gegangen. Oh, was ist das? Was ist jetzt? Okay, der redet ja nur mit uns ein wenig. Ja. Ist ein ganz netter Zeitgenosse da. Penner ist das. Ah, das ist Alpha. Boah, okay, da kummt das her, der Scheiß, oder? Schau mal, wie das cool außerkummt da, ist das. Das kann echt sein. Ja. Ja, ich glaub, ich bin fertig, Harry. Ja, jetzt geh halt noch eini da in Alpha. Naja, das war jetzt ein wunderschöner Cliffhanger, oder? Ja, na gut, nachdem du eh die nächste Folge auch noch spielen musst. Fuck! Dann lassen wir's da dabei. Okay. Ja, bis dann. Bis dann. Seid Alpha.